Etwas, was ich schon lange machen wollte. Draussen schlafen, ohne Zelt, ohne Schlafsack. Aber natürlich nicht im Winter, sondern irgendwie mal im Sommer in den Bergen mit so einer Hängematte zwischen zwei Bäumen. Und so. Also wenn das nicht perfekte Voraussetzungen sind, zum draussen übernachten, dann weiss ich auch nicht. Dann ist irgendetwas falsch mit euch, nicht mit mir. Schlafsack, Mätteli, Zelt, verboten. Komm jetzt! Die Schweiz, ein kleines Land in Europa, weltbekannt, doch nicht verschont vor Corona. Läden sind geschlossen, doch Baumärkte haben offen. Entschuldigung, was bedeutet es Ihnen, dass der Baumarkt offen hat? In diesem Fall bedeutet es ihm nicht so viel. Sind Sie sehr erlöst, dass die Baumarkt offen haben? Ja, sicher sehr. Was wollen Sie sich kaufen? Jetzt brauche ich einen Umstecker von Schweiz auf Euronorm. Haben Sie gewusst, dass die eben nicht verkauft werden, weil die nicht zum täglichen Bedarf Werden die gehören? nicht verkauft? Also für mich wäre es unbedingt täglicher Verkauf. Wieso braucht sie das? Euronorm. Ah, vielleicht bügelt sie in Deutschland. Könnte sein. Bedarf. Also Sie brauchen jeden Tag einen neuen Stecker. So ähnlich. Was haben Sie sich heute an täglichem Bedarf gekauft? Das, was man braucht. Was braucht man täglich? Oh. Aber Bro! Entschuldigung, sorry, kurze Frage. Ist es Ihnen sehr wichtig, dass die Baumärkte noch offen haben? Ja, wegen dem gehe ich jetzt gerade Was kaufen Sie denn? Ich gehe etwas umtauschen. Ist das täglicher Bedarf? Wenn Sie etwas zurückbringen wollen, das nicht zum täglichen Bedarf gehört, dürfen Sie das trotzdem zurückbringen? Keine Ahnung, das gehe ich jetzt schauen. Werden Sie noch rausfinden? Ja, genau. Fahren Sie es auf die harte Tour. Ja, richtig. Was brauchen Sie denn? Ja, Blumen. Blumen. Und das gehört zum täglichen Bedarf? Nein, aber ich finde das gut, dass sie es offen gelassen haben. Ja. Für den täglichen Bedarf? Nein, Ja. einfach für die Psyche. Das Dass ist man noch wirklich Freude hat an etwas. Und aus diesem Grund... Nein, ich sage es ehrlich, ihr gönnt nicht die Blümchen. Die Blümchen. Nehmen wir uns das zu Nutzen und gehen in Obi und kaufen uns Zeugs, damit wir eine Nacht draussen verbringen können. Mit je 150 Franken Budget dürfen wir unser Equipment im Baumarkt kaufen. Schlafsack, Mätteli und Zelt sind verboten. Am Schlafplatz muss man sich dann ein Bett über dem Boden bauen. Zusätzlich darf jeder einen Gegenstand nach Wahl von daheim mitnehmen. Nach einer 10-stündigen Reise auf Kanada sind wir jetzt endlich im kanadischen Forest angekommen. Meine Seite ist hier hinten. Der liebe David baut... Heftig, Digga. Kanadischer Forest, der sieht wirklich ähnlich aus wie der Forest in... Ja, hab doch deine Schnurren, Alter. Dosiszeugs. Bro. Der Luca baut Dosiszeugs. Was kann man im Winter am besten für ein Sackmesser mit in den Wald nehmen, dass man es auch sicher verliert? Ich kann dir wirklich das Design empfehlen. Du wirfst das an und es ist für immer weg. Nein, haben wir es jetzt verloren? Wir haben es verloren. Digga, Mann. What the fuck? Ich plane gerade, wenn ich planen will, auspacken. Okay. Aber ich habe noch keinen Plan. Grüezi! Wir schlafen heute hier aussen. Ah, und in Kanada reden sie ja Schweizerdeutsch. Nicht schlecht. Noobs, die haben gesagt, wir bräuchten einen Schlafsack, Zelt und so. Bro, Also ich frage mich sowieso, wieso man überhaupt mit Zelt, Schlafsack und Mätteli draussen schläft. darf ich gerade drinnen schlafen, wirklich? Da und da. Da kommt ein Balken dazwischen. Der sieht doch noch etwas aus. Der da. Ja, aber ich frage mich jetzt wirklich, wie will die da aussen pennen? Der Kack funktioniert nicht. Das ist so eine Holzsäge, halt nicht zum Ästsägen, sondern das ist eine Säge zum Holzsägen. Ah. Was natürlich auch ziemlich wichtig ist, ist die Liebe zu der Natur. Darum muss man auch zum Schnur befestigen einfach mal einen Baum umarmen. Okay, okay. Sehr schön. Zuversichtlich, hä? Wie du willst. Das ist natürlich deine Entscheidung. Uiuiuiui, das riecht noch. Oh mein Gott, Alter, nein! Nein, die kann... Nein! Nein, aber Bro! Das frühe Holz baut das Haus. Normalerweise darf man ja keine Campingutensilien kaufen. Aber die Picknickdecke, weißt du, wo die siehst? Nein. In der Autoabteilung. Willst du mal etwas sehen, was ich mir gekauft habe? Wieso ich warm wird haben heute Nacht? Nee. Willst du mal sehen? Wieso Weed. ich warm wird haben? Wie tut man Leute, die sich bei einem Autounfall verletzen? Ja. Wie tut man die Aber Bro, wärmen? hast du das Gefühl, die habe ich nicht dabei? Nein, ich habe gedacht, ich habe noch ich dabei. Jetzt muss der Ast hier so anbinden. So macht das ein richtig guter Bauguru. He? Was Bauguru? Du bist kein Bauguru. Schau mal, was du machst.
Schau mal, das ist ganz übel. Aber ich muss sagen, so mit Bushcraft und so, ich weiß nicht, ob das Bushcraft ist oder. Aber da habe ich keine Ahnung, Mann. Ich habe keine Ahnung von dem Zeug. Ich würde dort in der Nacht wahrscheinlich erfrieren. Tot. Ja, fertig. Das ist richtig hässlich. Jetzt weiss ich, wie ich es mache. Ein guter Mensch nimmt Ducktape mit und tapet jetzt einfach das Zeug an. Aber klebt Ducktape, wenn es schneit. Au. So. Falls ihr jetzt denkt, ich lasse das so. Haben ihr recht gehabt? Ich habe jetzt mal den Rahmen von meinem Bett parat gelegt. Ich denke, das könnte eine angenehme Nacht werden. Vor allem, wenn man hier den Kollegen hier hinten sieht. Schau, das hebt jetzt noch nicht so gut mit Ducktape, logischerweise. Wie viel Schnur hast du eigentlich dabei? Ich habe, glaube ich, 200 Meter Schnur dabei. Also ich glaube, mit dieser Schnur, die du dabei hast, könntest du dir einen Weg heimlegen. So und nicht anders befestigt man einen Ast an einem Baum. Das hat der nicht. Der hat keine Ahnung. Ich würde sogar unter meinem Zelt können stehen, vielleicht du nicht. Ich würde nämlich nicht können stehen. Hast du einen Stuhl gekauft? Stuhl dabei? Hä? Was? Die Ein Gegenstand Stuhl? ist die Stuhl! So ein Wichser! Der Bob, der Baumeister, baut sich einfach seinen eigenen Stuhl, das kann ich dir sagen. Da ist mein Gegenstand. Den brauche ich wahrscheinlich als Decke dann, aber... Da. Wo ist mein Sackmesser? Darf ich Ihnen etwas zeigen? Ja. Das ist Arschsäge. Halt die Scheiße. Aber hey! Das ist jetzt etwa so das 53. Bett, das ich baue und ich glaube, das sieht man auch, wenn man das so anschaut. Du keine Diskussion, dass das... Oh mein Gott, nein, der drauf pennen. Nein, der drauf pennen, Mann. Ich könnte nicht drauf pennen. Ich finde es eigentlich recht grusig. Grusig! Ganz grusig! Komm jetzt! Der bauende Boss hat sich hier 2 Pfeiler gebaut, die das ganze, spitzig, die das ganze Zelt abspannen. Seht ihr das? Und jetzt kommt Oha, aber der Sieg hat es gar nicht so schlecht gemacht. Ich muss sagen, also das sieht wirklich noch profimäßig aus. hier schon zum geilsten Bett, das die Welt je gesehen hat. Wenn es nicht so funktioniert, dann funktioniert es trotzdem so, wie ich es vorher hatte. Wenn der nicht hebt, dann hebt er halt nicht. Okay, nein, der hebt safe nicht. Was machst du? Was machst du? Willst du mich anpicken oder was? Ja, es ist akzeptabel, sag ich mal. Es sieht okay aus. Nee, Ist über dem Boden. zu wenig über dem Boden, Bro, du hast verloren. Der Das Bett muss über dem Boden sein. Also der Baumeister hat sein Bett mittlerweile fast fertiggestellt. Hier schlafe ich jetzt noch. Alter, da kann man easy drauf pennen, Bro. Ich habe es geschafft. Wie weit bist du? Mein Bett ist langsam auch fertig geworden. Also ein Obdachloser hat Platz drunter. Also wenn man einen flach drückt schon. Können wir mal hier noch zu meinem Wohnzimmer, würde ich es doch schon nennen. Das ist ein Wohnzimmer. Mein persönlicher Gegenstand. Und sobald ich den fertig aufgebaut habe, werde ich mein Gesäß darauf positionieren. Kann ich auch sehr empfehlen. Die Marke. Nein, keine Marken, keine Produktplatzierungen hier gratis gibt Oha, der geht nicht. es nicht. Ich möchte Cash für so Zeugs. Dann halt. Ja. Es ist 7 Uhr, wir haben jetzt gut gegessen. Wie man unschwer erkennen kann, ist mir gerade mein Handy hier reingefallen. Das glaubt doch keiner, wenn sie es nicht gesehen haben. Ja, geben wir es einfach zu, dass es gefaked ist. Haben wir jetzt sogar ein Feuer zubereitet. Nachher schlafen wir dann. Das ist eben die Frage, ob wir werden schlafen. Ich glaube schon, dass ich nicht schlafen. Ich friere mir den Arsch ab hier. Alter, das ist wirklich nicht gesund. Der Sieg, Mann, er verbringt eine Nacht dort. Der Sieg, Mann, holy shit. Hey, Mann, ey, du Sieg. Es ist so kalt, dass ich mir jetzt ein Feuer gemacht habe. Das ist geil. Hey, morgen. Hallo? Guten Morgen. Dann grüezi wohl. Ey, und tschüss. Was ist das? Challenge erfolgreich absolviert, zwar nicht so gut geschlafen, aber ich würde sagen, wir haben es geschafft. Statement zu dieser Übernachtung draussen. Richtig beschissen gewesen. Aber Bro, Ja, man darf die Ausrüstung vom anderen nicht brauchen. das ist meine Ausrüstung. Ich heiße David. Luca. Martin. Nein, Martin, Bro. Alter, die Siechen, Mann. Das ist nicht eine gute Idee gewesen, wahrscheinlich sehen. Das Video ist jetzt wie lang gegangen? 8 Minuten 20 gegangen. 1 Minute von dem Video war einfach Nacht gewesen. Perfekt, Digga.